Willkommen zu einem neuen Video und heute reagieren wir auf den neuen Song von Edo Zarya mit Thilo, Zuviel. Ich bin sehr gespannt, weil ich habe den Song schon mal gehört. Beim Konzert habt ihr den schon vorher gespielt, also weiß ich ungefähr wie der Song ist. Und beim Konzert hat es mir sehr gut gefallen und jetzt bin ich gespannt wie hier die richtige Version ist. Ja, weil auf dem Konzert hört es sich natürlich immer ein bisschen anders an, als dann, wenn die richtige Version da ist. Okay, wir gehen rein. Let's go! Das war beim Splash, ne? Das war beim Splash, ne? Ich weiß, ich rauch zu viel, ich weiß, ich sauch zu viel, und bin immer unterwegs, wenn du meinst, du brauchst mich hier, ich verbrauche dich zu viel, du brauchst mich viel zu viel, und auch wenn wir uns hassen, ist, dann hast du kein Haus mit dir. Geil! Und sie sagt, du ruf mich an, ich seh dich nicht, doch ich bin grad nicht im Land, aber kein 5G. Ich bin gar, sie ist gar nicht, wenn du sagst dir nee, einfach so nice. Das ist amnäßig, ich glaub, du brauchst mich zum abrieren, und ich brauch dich zum was spüren. Ich finde auch einfach, die beiden sind so nice Musiker einfach, und dass sie jetzt zusammen einen Song gemacht haben, das ist auch einfach, das ist so nice, ne? Ey, der Song ist einfach mega cool. Kein Haus, kein Haus mit dir, komm rein, komm raus. Hat er grad gesungen, kein Haus mit dir, oder kein Haus mit dir, das hab ich jetzt nicht verstanden. Ich bin mir, zwischen der BMWs und Apartment, seiner Weile keine Ahnung, wo ich war, und sie ist immer noch ein bisschen erwartet, und ich tu immer noch ein bisschen in mein Glas. Girl, ich weiß, ich brauch zu viel, ich weiß, ich sauf zu viel, ich weiß, ich sauf zu viel, wenn du meinst, du brauchst mich hier, ich verbrauche dich zu viel. Du brauchst mich hier zu viel, und auch, weil wir uns hassen, ist ein Haus, kein Haus mit dir. Baby, ich bin ein Fien, kann nur ficken auf ner Perk, ich bin ein Star und lebt den Dream, doch werd auch jeden Tag in der Kasse hat mir wieder alles verziehen, und ich werd wieder einmal geliebt, obwohl ich Dinge tun, ich nur ein bisschen tun, denk niemanden mehr lieb, Baby, ich hab Schmerz und Leid verdient. Jetzt noch die Hook. Geil. Geil. Einfach nur nice. Du brauchst mich viel zu viel, und auch, weil wir uns hassen, ist ein Haus, kein Haus mit dir. Okay, er singt aus, kein Haus. Ja, nice. Einfach nur nice. Was soll ich sagen? Außer nice. Ach, das ist fürs Album von ihm, ne? Nice. Freu ich mich auch sehr drauf, auf das Album. Kommt ja jetzt auch schon weniger als zwei Monate. Geil. Jo. Hammer Song, ich hab schon alles dazu gesagt, mir hat's mega gefallen. Wie hat's dir gefallen? Schreib's mir in die Kommentare. Lass einen Daumen nach oben da. Bis zum nächsten Mal, und tschüss. Bis zum nächsten Mal.